Hey, was geht ab, Leute? Hier ist wieder Inu-chan und willkommen zu meinem neuen Tutorial. Diesmal möchte ich euch zeigen, wie ich die neue Version der Ember Celica gebaut habe. Für alle, die es noch nicht wissen, Ember Celica ist die Waffe von Yang Xiaolong aus der Serie Ruby und sie besteht aus zwei gelben Panzerhandschuhen, die jeweils eine Shotgun eingebaut haben. Einige von euch werden jetzt bestimmt sagen, hey, warum willst du denn eine neue Version von Ember Celica bauen? Du hast doch schon mal eine gebaut. Ja, das stimmt. Ich habe schon mal eine Ember Celica gebaut. Hier auf diesem Bild könnt ihr sie sehen, wie sie aussieht. Und über diesen Link kommt ihr auch zum Tutorial, wo ich zeige, wie ich sie gebaut habe. Diese erste Version von meinen Ember Celicas kann aber leider nicht schießen. Und da ich schon mehrere andere Waffen aus der Serie Ruby mit integrierten Nerf Blaster nachgebaut habe, damit diese die Fähigkeit haben zu schießen, habe ich mir gedacht, warum baust du nicht auch eine Ember Celica mit einem integrierten Nerf Blaster? Aber alle, die mein letztes Video von vor 5 Wochen gesehen haben, die wussten das natürlich schon. Dort habe ich euch bereits den Prototyp meiner schießenden Ember Celica vorgestellt. Außerdem hatte ich euch da gesagt, dass ich bis dahin nur die Ember Celica für den linken Arm gebaut hatte. Als nächstes werde ich dann die Ember Celica für den rechten Arm bauen. Das werdet ihr in diesem Video und den nächsten Videos hier sehen können. Aber jetzt beginne ich mal mit dem eigentlichen Tutorial. Als Nerf Blaster, den ich in die Waffe integrieren will, habe ich dabei die Nerf Mega Magnus ausgewählt. Warum die Magnus? Nun, zum einen hat sie einen Schlitten, den man zwischen den Schüssen immer nach hinten und vorne schieben muss, um schießen zu können. Das passt gut zu der Abdeckplatte der Ember Celica, die beim Schießen der Waffe sich ja auch immer nach vorne und hinten bewegt. Und außerdem kann man sie mit 3 Darts beladen, das heißt, man muss nicht nach jedem Schuss nachladen. Als erstes habe ich den Blaster dann so modifiziert, dass man zum Schießen nicht mehr den Abzug drücken muss, sondern dass man nur den Schlitten nach hinten und vorne bewegen muss. Wie ich das gemacht habe, könnt ihr in einem separaten Video ansehen, das ihr unter diesem Link erreicht. Alle Links, die ich hier im Video einblende, findet ihr übrigens auch unten in der Videobeschreibung. Trotzdem will ich hier nochmal kurz zusammenfassen, welche Modifikationen ich an dem Blaster vorgenommen habe. Erstmal habe ich den sichtbaren Teil des Triggers entfernt und dann habe ich eine Schraube mit 4 mm Durchmesser durch das kleine Loch vor dem Trigger geführt. Auf die Schraube habe ich dann noch 2 Muttern drauf gemacht. Diese dürfen aber nicht fest angezogen werden, da die Schraube sich immer noch bewegen können muss. Als nächstes habe ich dieses Teil des Schlittens modifiziert. Dabei habe ich zuerst dieses Stück abgeschnitten und an dieser Ecke ein Stück herausgeschnitten. Wie groß die Ecke war, die ich herausgeschnitten habe, kann ich leider nicht genau sagen, da das auch von vielen unterschiedlichen Faktoren abhängt. Aber der Sinn dahinter ist, dass, wenn man den Schlitten nach vorne schiebt, er dann gegen die Schraube drückt und diese den Abzug auslöst. Das heißt, wie viel ich herausschneiden musste, habe ich nur durch mehrmaliges Ausprobieren herausgefunden. Denn wenn man zu wenig abschneidet, dann kann der Schlitten nicht ganz bis nach vorne geschoben werden. Und wenn man zu viel abschneidet, dann drückt der Schlitten nicht stark genug gegen die Schraube, um den Blaster auszulösen. Außerdem habe ich noch 3 Kleinteile, nämlich dieses rote Teil und diese beiden grauen Teile entfernt. Diese stören nämlich nur und hindern die Funktion des modifizierten Blasters. Danach habe ich den Blaster natürlich erstmal wieder komplett zusammengeschraubt, um zu sehen, ob er funktioniert. Hier seht ihr jetzt, wie ich den Blaster danach wieder auseinanderschraube, um ihn weiter zu modifizieren. Falls ihr mal eine Magnus auseinanderschrauben wollt, solltet ihr immer daran denken, dass sich unter dem Schlitten auch noch eine Schraube befindet, die ihr lösen müsst, nachdem ihr die Seite des Schlittens entfernt habt. Nachdem ich ihn geöffnet hatte, habe ich dann erstmal seine internen Teile entfernt. Anschließend habe ich dann die Rückseite des Schlittens mit einem Dremel abgesägt. Und zwar habe ich dabei genau hinter der hinteren oberen Schraube gesägt, sodass ich diese später immer noch nutzen kann, um den Schlitten wieder zusammenzuschrauben. Auf der anderen Seite des Schlittens habe ich natürlich ein genauso großes Stück abgesägt. Wichtig hierbei ist, dass man die Kanten nach dem Sägen richtig schön glatt schleift. Denn ansonsten könnte sich der Schlitten nicht mehr durch die schmalen Schlitze an der Magnus bewegen. So sahen die Teile des Schlittens dann nach der Modifikation aus. Hier oben kann man gut sehen, dass ich genau hinter dem Loch für die Schraube gesägt habe. Anschließend habe ich die Unterseite des Schlittens nochmal modifiziert, um genau zu sein die Stelle, die gegen die Schraube drücken soll, um den Blaster auszulösen. Wie ihr hier sehen könnt, habe ich mit dem Dremel eine kleine Rundung eingebaut. Das ist dazu da, damit der Schlitten besser gegen die Schraube drücken kann und die Schraube nicht so leicht abrutschen kann. Natürlich müsst ihr auch hier wieder die Kanten komplett glatt schleifen. Anschließend habe ich das Gehäuse des Blasters weiter bearbeitet, um es zu verkleinern, so dass es besser in die Ember Celica reinpassen würde. Dabei habe ich erstmal bei der rechten Seite des Gehäuses die komplette Unterseite abgesägt und habe dann anschließend bei beiden Hälften des Gehäuses den Griff entfernt. Denn wenn der Blaster in der Ember Celica verbaut ist, würde man den Griff ja auf jeden Fall nicht mehr brauchen.
Die linke Seite des Gehäuses, bei der ich nur den Griff entfernt habe, sah dann hinterher so aus. Die rechte Seite des Gehäuses, bei der ich die Unterseite abgeschnitten habe und auch den Griff entfernt habe, sah hinterher so aus. Anschließend habe ich dann hier diese Schrauben noch gelöst, damit ich die rechte Seite des Schlittens ebenfalls vom Gehäuse entfernen könnte. Das habe ich dazu gemacht, damit ich in die rechte Seite des Schlittens diese beiden Löcher hineinbohren kann. Durch diese Löcher habe ich dann 2 Schrauben geführt und diese mit Muttern festgeschraubt. Diese sollen dann später dazu dienen, um daran die Abdeckplatte von Amber Celica zu befestigen. Anschließend habe ich den Blaster dann wieder zusammengebaut. Danach sah er dann so aus. Wie ihr hier sehen könnt, habe ich an dieser Schraube noch ein Gummiband angebracht. Wie man hier in der Nahaufnahme sehen kann, liegt das Gummiband hier um die Schraube, geht dann einmal um den weißen Plastik drumherum und ist auf der anderen Seite hier befestigt. Das dient natürlich dazu, um die Schraube mehr auf eine Seite zu drücken, damit der Schlitten besser gegen die Schraube drücken kann. Von der anderen Seite sah der Blaster dann so aus. Mit der Seite wollte ich ihn an der Pappröhre befestigen, die nachher dazu dient, um den Arm da durchzustecken. Dabei ist diese Partie aber etwas im Weg, da sie im Gegensatz zum Rest der Oberfläche sehr weit vorsteht. Deswegen habe ich mich dazu entschieden, sie mit dem Dremel zu entfernen. Danach sah der Blaster dann so aus. Anschließend habe ich an dieser Stelle dann diese Pappröhre mit einer Länge von 18,5 cm und einem Innendurchmesser von 7,5 cm angeklebt. Hier könnt ihr das Ganze noch aus unterschiedlichen Perspektiven sehen. Anschließend habe ich dann noch den Schieber, der beim Schießen die Darts nach oben schiebt, hier eingesetzt und befestigt. Den hätte ich allerdings besser schon vorher beim Zusammenbauen des Blasters einsetzen sollen, denn so musste ich den Blaster jetzt ziemlich verbiegen, um das Ding noch da reinzukriegen. Von dem Stück des Gehäuses, das ich zuvor abgeschnitten habe, habe ich dann noch dieses kleine Stäbchen abgeschnitten. Dieses habe ich dann hier reingesteckt und festgeklebt, um die Feder des Schiebers zu befestigen. Zuletzt habe ich dann noch ein paar Wobblerreste erhitzt, habe diese zusammengedrückt und habe daraus so eine Art Klammer gemacht. Diese soll dazu dienen, die beiden Seiten des Schlittens ein bisschen zusammenzudrücken. So, das war jetzt erstmal der letzte Schritt. Mehr habe ich bisher nicht gemacht. Ich weiß, die Waffe sieht noch nicht besonders nach Amber Celica aus, aber das kommt dann im nächsten Video. Denn im nächsten Video zeige ich euch dann, wie ich die Waffe mit EVA-Schaum verkleide, damit sie die Form von Amber Celica annimmt. Und ich verspreche euch auch, auf das nächste Video werdet ihr keine 5 Wochen warten müssen, wie auf dieses Video, sondern das nächste Video kommt dann wieder in 2 Wochen, so wie zuvor auch. Das hat nur bei diesem Video ausnahmsweise mal länger gedauert, weil ich noch ein paar technische Probleme zu lösen hatte mit dem Bau von Amber Celica. Also, gebt dem Video doch bitte einen Daumen hoch, wenn euch dieses Tutorial bisher gefallen hat, und abonniert meinen Kanal, wenn ihr auch die nächsten Teile von meinem Tutorial nicht verpassen wollt. Wie immer seht ihr hier jetzt noch ein paar andere schöne Videos von mir, die ihr euch angucken könnt, und damit sage ich danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.